Plötzlich kam so eine Pandemie und die zieht sich schon länger hin. Für gewisse Gross, für gewisse Kleine, doch alle wetten, es wäre vorbei. Oh, Doktor, können Sie kommen, hilft mir so eine Spritze? Oder es hilft, weil es auch vor der Globuli? Oder brauche ich gleich eine Psychotherapie? Ja, im Frühling vor einem Jahr, man hätte nicht gewusst, ist das auch wahr? Die Hospitäler voll mir in ein Loch und am Fernseher der Herr Koch. Oh, Juni, können wir kommen, bringen Tee im Room, Papier fürs Klo. Wie geht es weiter so, hat gefragt, denn Gruppenrisiko. Der Sommer drauf war schön, der mit Hoffnungen und Öffnungen. Doch vieles, was dann war, hat der Herbst uns wieder genommen. Oh, Lön, wo können wir kommen? Wo sind die vollen Beizen? Oh, und die Firmen von Thun bis Tokio müssen gewinnen im Lotto. Im Winter hast du gesehen, ähnlich drei. Kein Avant und kein Après-Ski. Events, die sind verschoben gewesen. Hast du nicht mal am Proben sein dürfen. Oh, Publikum, wo kannst du kommen? Singen, lachen, tanzen, mich da ist froh. Mit Maske hast du mir heute noch da. Und die Kultur bleibt das Risiko. Ab Frühling hat man fleissig geimpft. Dafür geredet und dagegen geschimpft. Und wie siehst du die Zahlen runtergehen? Steht schon Delta da. Oh, du, Pandemie, bist du gross oder bist schon klein? Die einen wollen Picks und die anderen nix. Alle wetten, es wäre vorbei. Oh, sind die Bieren da? Siehst du immer noch nicht uns feiern? Wir streiten uns am Land oder rücken wir näher zu dem Land? Oh, oh, komm, Verstand. Halt du nicht von mir Abstand. Also, komm, er gehen z'n Hand. Sie desinfiziert die Hand.